Ich ziehe gern an Türen, auch wenn da drauf drücken steht. Laufe ständig gegen Wände und stoß meinen kleinen Zeh. Beim Test benutzen alle Zirkel, ich weiß nicht warum. Denn ich bin dumm, die dumm, die dumm, die dumm. Meine Schwester hat nen Bachelor und mein Bruder ist Chirurg. Und ich trete in das Zimmer, doch vergesse gleich warum. Warum bin ich hier? Und ich könnte schon links schlafen, doch ich häng am Handy rum. Denn ich bin dumm, die dumm, die dumm. Komplett bescheuert.